Und zwar ist es eine Mitmachrede, wo der Titel trägt: „Zusammen sind wir Störche.“ Liebe Geistesverwandte, liebe Teersenkerinnen und Meerschwenker, danke für eure Einladung, dass ihr mir hier den Redeplattform bietet, und danke für eure Raschzündhaft. Geschätztes Publikum, Hung aufs Harz. Ich weiss nicht, wie es euch leid, aber mir bereitet unsere Lage straflose Recht. Es ist mir ein Dom im Rauch und liegt mir schwer auf der Made. Ich will keine Schäl daraus machen, ich habe den Nabel voll. Und langsam aber sicher ist der Tropfen da, der das Ass zum Übertaufen bringt. Ja, nehmen wir kein Brett vor die Mauer, wir sind auf dem Schnauzweg. Und nicht etwa, liebe Leute, nicht etwa, weil wir nicht in der Lage wären, die Pasta bei den Hörnchen zu packen, sondern weil wir vertrauensselig, unkritisch und blauäugig den Kratz im Lack haben gekauft. Wir haben einfach Ja gesagt, den Kropf in den Gesang gereckt und uns dabei nach Strick und Waden einen Barlauf trinken. Und das ist erst das Sitzen vom Eisbär. Dabei weiss doch jeder, wenn der Kleine finkig ist, dann nehmen sie grad die ganze Wange. Und vielleicht denken jetzt ein Teil von euch, ja, also, da schneiden sich die Meister. Was der erzählt, ist jetzt auch nicht das Zählen vom Eis. Einer von denen, die mit pedantischer Holzspalterei gegen die Bargruppen suchen, von denen gibt's doch einfach wie Feuerwehr. Aber liebe Leute, der Sache deswegen die alte Schuldner zu zeigen, das kommt mir nicht im Stall in Sinn. Ich sage euch, seid doch froh, dass jemand ein besoffenes Rohr für euer Anlügen hat. Dass einer hersteht und sagt, stopp, trink Bier und nicht heiter. Weil ich bin der Meinung, jetzt sind genug neu gelungen. Die wollen uns doch für stumm verlaufen. Man kann doch nicht jemanden mit ihr vergleichen. Die haben das Gefühl, wir haben einen Bretsch vor dem Schopf. Wir sehen von lauter Säu den Stall nicht mehr. Ja, die meinen doch, wir seien blind. Aber Blinde, sage ich nicht. Blinde sagen bekanntlich mehr als 1000 Stumme. Weil auch wir wissen doch, wenn man Mais und Mais zusammenstellt, dann gibt's unweigerlich Popcorn. Aber es ist nie zu spät, um den Hals aus der Wingel zu ziehen. Wir müssen aber wieder glauben. Und zwar glauben an uns selber. Weil der Glaube, liebe Leute, der Glaube kann Zwerge verletzen. Ja, wir dürfen nicht mehr länger unser Licht unter einen Scheffel stellen. Wir sind die Mehrheit und lasst euch nicht sagen, zu viele Störche verscherbeln das Ei. Weil nur zusammen, und wiederholt alle mit mir, zusammen sind wir Störch. Zusammen sind wir Störch. Zusammen sind wir Störch. Ja, genau. Es wird Zeit. Es wird Zeit, dass wir die Skepsis wieder selber in die Hand nehmen. Taube um Taube, Fasan um Fasan, ja. Hilft dir Senf, so hilft dir Golf, sagt man doch im Volkswagen. Es wird Zeit, dass wir aufhören, als Sack im Füßchen zu lachen. Es wird Zeit, dass wir den Finger rausgeben, statt Däumchen zu lutschen. Und wir können unseren Erfolg auf ein breites Fundament stellen. Nämlich unsere 3 Kornwerte von unserem ureigenen Nationalkatarakt. Unsere 3 Kardinaljugenden. Unsere duale Quadrattrias von jedem guten Eigensaft. Nämlich von Fremdverantwortung, Grundwasser und Selbstverdauen. Voilà. Weil ihr wisst doch alle zusammen, aller guten Ringe sind frei. Kommt! Aller guten Ringe sind frei. Aller guten Ringe sind frei. Und ihr werdet sehen, das wird laufen wie zu viert. Das geht wie durch Inkas. In 0, Wicht werdet ihr feststellen, der Blut hat sich gewendet. Denkt dran, wenn ihr in Sauna seid. Wir haben den Überhung gewonnen und das Töpfchen auf dem Ski ist noch das. Dann haben wir gerade Knäuscheiben auf Eigelb. Dann haben wir gerade den Fülli und das Becken. Und wir können ja nur gewinnen. Weil was haben wir denn zu verleumden? Das Züngli an der Wasserwaage wird mit Sicherheit nicht zu unseren Ungrunzen entscheiden. Und das ist ja auch richtig so. Weil schon die Bibel sagt, die Petzen werden im Kerzenschein. Kommt alle! Die Petzen werden im Kerzenschein. Die Petzen werden im Kerzenschein. Ja, voilà. Das wollen wir uns doch alle mal hinter die Poren reiben. Drum, kommt alle zusammen. Eier für Alte behalten den einen. Glitzert, so wird euch beleben. Sorgenfund hat Drogengrund. Sorgenfund hat Drogengrund. Kleine Lachen heute. Der Engel bellt nicht weit vom Damm. Ja, voilà, wo lieber ein Nagel mit Köpf als eine Grube ohne Schranken. Und drum Petri heile mit Weile, Muss und Breibruch und Danke.